Es heißt, man muss seine Vergangenheit hinter sich bringen. Pass auf, schlimme Dinge passieren eben und man kann überhaupt nichts dagegen machen, richtig? Richtig. Falsch! Wenn die Welt dir den Rücken kehrt, dann kehrst du der Welt auch dem Rücken. Ich hab aber was anderes gelernt. Dann solltest du vielleicht etwas Neues lernen. Sprich mir jetzt nach. Hakuna Matata. Was? Hakuna Matata. Es heißt keine Sorgen. Hakuna Matata. Diesen Spruch sag ich gern. Hakuna Matata gilt stets als modern. Es heißt die Sorgen, bleiben wir immer fern. Keiner nimmt uns die Philosophie. Hakuna Matata. Hakuna Matata? Ja, wir leben danach. Aber wieso? Weil es danach immer viel schöner ist als vorher. Hakuna Matata. Weißt du, Kleiner? Diese zwei Worte lösen all deine Probleme. Genau. Nimm Pumba zum Beispiel. Ja. Auch er war ein kleines Schwein. Ach, ich war ein kleines Schwein. Barabo. Grazie. Ein Fluch, sein Geruch war ja kein lieblicher Duft. Er musste nur was fressen, schon kam die Geluft. Ich bin trotz allem Mut. Ich bin trotz allem Mut ein Sensibelchen. Es tut weh, als die anderen flöchtern. Aber im Kran. Und euih. Oh, die Kran. Ach, für eine Kran. Sie war katastrophal. Sie war katastrophal. Nein, da bin ich so ein Skandam. Ach, das ewige Humpel. Ja, tust du mal. Von dem ständigen... Humpa? Doch nicht vor den Kindern. Oh, Entschuldigung. Hakuna Matada, diesen Spruch sag ich gern. Hakuna Matada gilt stets als modern. Es hat die Sorgen, die bleiben hier immer fern. Ja, leg los, Kleiner! Keiner nimmt uns die Philosophie. Hakuna Matada. Willkommen in unserem bescheidenen Zuhause. Hier lebt ihr? Wir leben, wo es uns gefällt. Ja, ungeniert und fern der Heimat. Es ist wundervoll. Ich verhungere. Ich könnte jetzt glatt ein ganzes Zebra verdrücken. Zebra ist heute leider aus. Und Antilope? Äh, äh. Und Gnu? Nein. Hör mal, Kleiner, wenn du hier bleibst, musst du fressen, was wir fressen. Hey, hier gibt's bestimmt unheimlich viel zu entlarven. Äh, was ist das? Eine Larve? Was denn sonst? Äh, ekelhaft. Das schmeckt wie Hühnchen. Schleimich jedoch vitaminreich. Delikatessen nur vom Feinsten. Pikant mit einer knusprigen Hülle und Mantelchen. Du hörst die noch vom Reichen. Ich sag dir was, Kleiner. So lässt sich's wirklich leben. Keine Vorschriften und keine Pflichten. Oh, die mit der feinen Creme verloren. Und das Schönste von allem. Keine Sorgen. Nun, Kleiner. Na ja. Papuna Matata. Schleimig. Jedoch vitaminreich. Genau. Es heißt, die Sorgen bleiben dir immer fern. Keiner nimmt uns die Philosophie. Hakuna Matata. Hakuna Matata. Hakuna Matata. Hakuna Matata. Oh no. Hakuuu. Hakuna Matata. Hakuna Matata. Hakuna Matata. Familie. ös kß! Bis zum nächsten Mal.